Paul Ingwersen? Hey, hier ist Lissy. Von gestern Abend? Woher haben Sie meine Nummer? Sind wir jetzt wieder beim Sie? Ein Interview und du bist mich los. Diesmal bei dir? Okay. Jetzt aber. Auf dich, mein Kind. Manchmal kann ich gar nicht glauben, dass du mein Kind bist. Hey, ein bisschen widersprechen könntest du aber, mir zuliebe. Hast du eigentlich nie darüber nachgedacht, was anderes zu machen? Was anderes als was? Naja, als das hier. Zur Schule gehen oder Abi nachmachen oder so. Oh, das ist doch nichts für mich. Aber du arbeitest hier seit über 30 Jahren. Und?